Geschichten am Kamin. Folge 5. Ludwig Erhard war der Gründervater des deutschen Wirtschaftswunders unter Konrad Adenauer. Als Wirtschaftsminister hat er dafür gesorgt, dass das Land in ein Wirtschaftswunder gekommen ist und unser Land wieder mit aufgebaut hat. Die Grüne Partei möchte ihn jetzt als alten weißen Mann in die Ecke stellen und Bilder abhängen und ihn diskreditieren. Schon seit längerem. Was das Institut oder beziehungsweise die Stiftung der Ludwig-Erhard-Stiftung dazu sagt, möchte ich in dieser Folge einmal zitieren. Professor Dr. Fritz Söllner, Technische Universität Ilmenau, Fachgebiet Finanzwissenschaft. Regierungsdirektor Dr. Robert Pritzl, Bayerisches Staatsministerium für Wirtschaft, Landesentwicklung und Energie sowie Lehrbeauftragter an der FOM-Hochschule München. Moralismus, Ideologie und staatlicher Dirigismus bei den Grünen. Das Beispiel der Klimapolitik. August 2021. Das Thema Klimawandel mobilisiert offensichtlich insbesondere junge Erwachsene, die Partei Die Grünen zu wählen. Klimapolitik ist zu einem Sammelbecken grundlegender Gesellschafts- und Kapitalismuskritik geworden, bei der die zentralen Charakteristika des Denkens und Handelns der Partei besonders deutlich werden. Diese sind mit einer marktwirtschaftlichen Ordnung nicht vereinbar. Die zurückliegenden Wahlen haben gezeigt, dass das Thema Klimawandel der Wähler, insbesondere die jungen Wähler, mobilisieren und den Grünen beachtliche Erfolge bescheren kann. Klimapolitik ist zu einem Sammelbecken grundlegender Gesellschafts- und Kapitalismuskritik geworden, bei der die zentralen Charakteristika des Denkens und Handelns der Grünen deutlich werden. Ein hoher moralischer Anspruch bis hin zur moralistischen Selbstüberhöhung, eine wohlklingende ideologische Weltanschauung, ein unbändiger konstruktivistischer Gestaltungswille und eine Neigung zum allumfassenden Staatsdirigismus, der mit tief verwurzelter Technologieskepsis und konsequenter Marktablehnung einhergeht. Diese Elemente bilden den zentralen Markenkern der Grünen, der ihrem Denken und Handeln zugrunde liegt, der aber mit einer marktwirtschaftlichen Ordnung und mit demokratischen und rechtsstaatlichen Prinzipien im Widerspruch steht. Die Grünen bezeichnen sich selbst als die moralistischste aller Parteien in Deutschland, so Boris Palmer, Oberbürgermeister von Tübingen, und noch ist er schon nicht mehr Parteimitglied der Grünen. Als Ursache für die Klimakrise sehen die Grünen die weit verbreitete, niedrige und böse Gesinnung vieler Menschen. Das Weltklima werde destabilisiert, weil böswillige und rücksichtslose Menschen das Klima absichtlich gefährden, um ihre egoistischen Ziele zu verfolgen. Dieses implizierte Werturteil ist bequem und funktional zugleich. Es schafft ein klares moralistisches Feindbild und erlaubt den Grünen, die Welt gemäß eines Gut-Böse-Schemas einzuteilen und ihre eigene moralische Überlegenheit gegenüber anderen herauszustellen.
Aus ihrer Sicht wird gutes Handeln allein durch eine gute Gesinnung zum Ausdruck gebracht und nicht etwa durch positive Handlungsfolgen. Diese gesinnungsethische Sichtweise entbindet die gut gesinnten Menschen davon, sich über die tatsächlichen Folgen ihres eigenen Tuns zu informieren und dieses zu rechtfertigen. Die gute Absicht allein legitimiert das eigene Handeln. Ob der eigentliche Handlungszweck tatsächlich erreicht wird, ist weitgehend unerheblich. Bei den Grünen kommt es, vielleicht vor dem Hintergrund dieser moralisierenden Anschauung, zu einer Verwechslung von wünschenswertem und tatsächlichem Wissen über die Realität. Oder man könnte auch formulieren, von gefühlter und tatsächlicher Wahrheit. Diese Verwechslung hat zur Folge, dass mögliche Nebenwirkungen nicht berücksichtigt und eventuelle Zielkonflikte nicht beachtet werden. Die Konsequenz ist, dass es zu einfachen, um nicht zu sagen unterkomplexen Lösungsvorschlägen kommt, die populistischer Natur sind. In dem Maße, in dem die Grünen unterkomplexe klimapolitische Lösungsvorschläge unterbreiten und an einer nachgewiesenermaßen ineffektiven und ineffizienten Klimapolitik festhalten, offenbaren sich deren klimapopulistischen Politikelemente. Die Grünen gelten als die postmaterialistische und postindustrielle Partei schlechthin und fühlen sich als die Verkörperung des modernen Zeitgeistes. Aber das selbstgemachte Ideologieproblem der Grünen könnte für sie schnell zum Hindernis werden. Sie treffen mit ihren Vorstellungen von einer multikulturellen Gesellschaft mit offenen Grenzen, von einer feministischen Grundhaltung und gendergerechten Sprachkorrektheit, von einer vegetarischen oder veganen Ernährung und mit ihrem kosmopolitisch-städtischen Lebensstil den modernen Zeitgeist der, zumindest in der medialen Öffentlichkeit, tonangebenden Bevölkerungsgruppe. Die Menschen leben in Einklang mit der Natur, das Klima wird durch Verzicht gerettet und alle gesellschaftlichen Unterschiede werden durch Harmonie oder, wie Robert Habeck formuliert, im Einvernehmen überbrückt. So oder ähnlich sehen Politik und Gesellschaft in der Vorstellungswelt der Grünen aus. In den deutschen Medien, vor allem in den öffentlich-rechtlichen, wird es genau so dargestellt. Gute Nacht, Deutschland.